Sag emal, kommen Sie da her. Das ist halt Bürgermeisterin? Wie schaut denn eigentlich aus mit dem Geburtstag, hä? Sie hat da 12 Tage zur Alterung. Ja, 13 Tage. Die Philomena. Deppefähig. 9 Tagen. Pass auf, die kennt ich noch, wart emal. Die Alchemiebrauerei, wo war denn die? Da war's. Oder, wer hat denn Zeit? Der Quicknick, schau mal um mich da. Er ist zwar ein bissel fertig, aber es geht schon noch. Die Phiole der Erleuchtung. So, gut, der Grüne hat den Level 2 erreicht. Der Quicknick, auch wieder über den Berg. So, da schmeißt jemand seinen Sperrmüll weg, schön wie's da ausschaut. Alles aufstehen. Sondereinsatz. Pass auf, was geht denn da ab? Die Rita Ratzenberger, aha. Kaboo, Zurch. Ja, Dave. Dave, bitten. Ulaza Wigador. Blarn, Flitzelka. Wim, Nick Chogle. Ooh, Blorny Chavla. Rish, Ubo, Yeki Funiak, Ibrukana, Epskiaru. Ne Glas voll Freundschaft. Wütende Bienen. Moment mal. Mal schauen, was passiert. Damit erhältst du die Fähigkeit, Objekte und andere Sims in Gold zu verwandeln. Her damit. Ne enge Freundschaft, mach ich einmal. Ja gut, bissel was über 2000. Schnäppchen. Jerk. Enzo. Digemna. Quasinazo. Aber schick ich mal heim. Is Olafti. Mif? Arbunash. Bevor es umhaut. Yakifala Fumina Karakiash. Sonorn. Es Melindia Kaza Zag. Yagrele. Jagna. Chuma. Nakuma. Briatigu. Jerglava. Daj. Kitem. Wezi. To. Wa. Sabi shat Duhwamas. Ayawa. Niyakashan Tazar Didrapa. Yakifuma. Dit lihto, ha? Dit normal. Naku. Bochi. Apriyaka Chagilash. Dorzigil. Levi Juna. Prenselfui. Krimlak. Oh Gott, ui. Tash. Mazila Tash. Zanda. Oh. Arbo Gwetsi Gwel. Gwetsi Gwel. Blanc. Selbstgespräch führen. Oh, schön. Brennen die Sieren durch. Schön langsam. Da rennen die Zombies daher. So, da hinten verschimmelt schon, is ja so mal. Puh, der Grüne. Rana. Der lernt immer noch. Pass auf, die Logik. Oh, Derna Weeby. Aduxa. So, der hat schon wieder ein Stück gebaut, also mal. Können wir bald ein Möbelgeschäft aufmachen. Misa. Oh. Pass auf, die Zombies vor der Haustür. Fertig geschrieben ist noch nicht, gell? Oh. Glückliches Händchen. Pass auf, Kumpel. Komm, du mal heim. Pass auf, das kriegt er jetzt, wenn gewinnt ist. Der hat mir sagen alles. Mann, das ist der erfolgreichste in der Familie. Sari, tun die doch. Oh, Changi, yeah, mwah. Da gerät der Milton Dong rum. Alveda Serna. Ja, die Knacker. Ehada. Bane. So, Micha, nimm mich geworden. Dario! Duba! Babe, du bleib. Glückliches Händchen. Schauen wir mal, was passiert. Na boin, suba zin okan. Vielleicht gibt's einen goldenen Dong. Jeeb! Gamma du! Dong, halt die Schnauze. Huh? Ja. So, Weeby. Oh. Und jetzt hab ich den. Ah, oha. Bondia. Ja, und jetzt ist er hier. Wert 10 Simoleons. Obwohl das Gold ist. Oh Gott, schön. Ja, und jetzt steht er da rum. Aha, hilft gegen die Zombies, schön. Ja, die Frage. Bleibt das so oder verschwinden die wieder? Ja, wart einmal. Ansari. Oder, wart einmal. Wir machen nochmal die Nummer. Die Sterne schauen. So, das war eine Auszeichnung für die Philomena. Die Logik. Level 6. Eigentlich bin ich immer nur auf der Suche nach Außerirdischen, gell? Und die müssen ja irgendwann um Mitternacht oder so auftauchen. So, das war das siebte Level. Eine Razzia durchführen. Mommel. Dubios Lagerhaus, ja gut. Okay, Leute. Grundstück kaufen. Und dann, Mann, kann man sich jetzt was Haus bauen, gell? Oder man kauft anders auf. Wenn was frei wird. Der Waschsalon. So, da könnte man noch Partner werden. Für 30.000, wobei. Im Moment ein bissel teuer. Na, Freunde, da los. Die Statuen. Man kann's aber nicht hochnehmen, gell? Geht nicht. Ich hoff einmal, die bleiben für immer da. Dann krieg ich die Krise. Wobei, wart einmal. Jetzt brunzt mer. Mengza. Robu Lachobi. Wikanzo Afloonizart. Blue Blick. Miss. Lahopkadoo. Laharga Keep. Taga? Arbo Kanansi. Propto. Zeroasham. Lordi Yarb. Porbidor. Der Lucky benimmt sich gruselig. Tatsächlich. Liegt wahrscheinlich an den Unterhosen. Samsala. Batam. Pass auf. Hey! Band Nummer 2. Gage. Ja, Mann, jetzt hab ich die ganzen Deppen vor der Tür. Das war der Level 3 in der Bildhauerei.